Foo Fighters Frontmann Dave Grohl ist zum vierten Mal Vater geworden. Mutter seiner jüngsten Tochter ist allerdings nicht seine Ehefrau, wie der Musiker bekannt gab. Foo Fighters Frontmann Dave Grohl, 55, hat bekannt gegeben, dass er Vater eines Mädchens geworden ist, das außerhalb seiner Ehe geboren wurde. In einem Instagram-Post erklärte der 55-Jährige, er wolle ein liebevoller und unterstützender Elternteil für seine Tochter sein. Grohl hat drei Töchter mit seiner Frau Jordan Blum, 48, die er 2003 heiratete. In seinem Instagram-Post sagte Grohl, er liebe seine Familie und tue alles, was ich kann, um ihr Vertrauen zurückzugewinnen und ihre Vergebung zu verdienen. Er fügte hinzu, wir sind dankbar für eure Rücksichtnahme gegenüber allen beteiligten Kindern, während wir gemeinsam vorwärts gehen. Dave. Grohls Beitrag enthält keine Details darüber, wer die Mutter seines jüngsten Kindes ist. Den Kommentarbereich zu seinem Post hat der Musiker deaktiviert. Ehepaar zeigt sich selten gemeinsam in der Öffentlichkeit. Dave Grohls Ehefrau Jordan Blum ist TV-Produzentin und ehemaliges Model. Die beiden sind Eltern der Töchter Violet Maye, 18, Harper Willow, 15, und Ophelia Saint, 10. Im Jahr 2023 hatte Blum einen seltenen öffentlichen Auftritt mit ihrem Ehemann und ihren drei Töchtern bei der Grammy-Verleihung. Dort posierte die fünfköpfige Familie gemeinsam für Fotos auf dem roten Teppich. Medienberichten zufolge wurden Blum und Grohl im Juli 2024 auch beim Tennisturnier in Wimbledon gesichtet. Die beiden sollen zusammen mit mehreren Prominenten, darunter David Beckham, 49, im VIP-Bereich der Tribüne gesessen haben. Für Grohl ist es die zweite Ehe, er war von 1994 bis 1997 mit der Fotografin Jennifer Lee Youngblood verheiratet. Sie ließen sich Medienberichten zufolge aufgrund seiner Untreue scheiden. Dave Grohl war von 1990 bis 1994 Schlagzeuger der Grunge-Band Nirvana, deren Leadsänger Kurt Cobain, von 1967 bis 1994, im Alter von 27 Jahren starb. Danach gründete er die Foo Fighters, mit denen er große Erfolge feiern konnte.